Na, geht's euch gut? Schön. Dann darf ich euch jetzt wieder herzlich willkommen heißen zu einer weiteren Folge Stranded Deep. Und zwar labern wir gar nicht lange rum, sondern ich fahre erstmal sofort los und dann werde ich erstmal noch gucken, wo ich überhaupt hinfahren muss. Zu der Insel, alles klar. Okay, und ja, es gibt ein paar neue Ankündigungen und ich fange jetzt einfach gleich mal an. Wenn ich nichts Wichtiges zu erzählen habe, dann werde ich die Reisen zwischen den einzelnen Inseln cutten bzw. vorspulen oder sonstiges, weil es sonst einfach zu langweilig ist. Gut, ja, zweitens, die Parts werden jetzt wahrscheinlich ein bisschen länger, weil die anderen waren jetzt alle so ungefähr, ja, um den Dreh rum 10 bis 12 Minuten, mehr eigentlich nicht. Und ich mache das Ganze jetzt ein bisschen länger, weil man sonst halt auch in der Folge nicht viel schafft. Und zwar werde ich die Parts jetzt so circa 15 bis 20 Minuten eher machen. Also das Ganze ein bisschen verlängern. Und ja, gut, da die Folgen ja nicht planmäßig kommen, würde ich euch empfehlen, mir auf Twitter zu folgen, weil ich dort einfach die ganze Zeit, wenn ich irgendwie was hochlade oder wenn ich was aus irgendwelchen Gründen nicht hochlade, dann werde ich da einfach kurz posten, was los ist, und dann wisst ihr da immer Bescheid. Und ja, ansonsten habe ich jetzt keine weiteren Ankündigungen, deswegen werde ich jetzt einfach mal das Ganze vorspulen, bis ich an der Insel angekommen bin. Bis gleich. So, wir sind jetzt wieder an unserer Heimatinsel sozusagen angelangt. Und ich stelle gerade fest, dass anscheinend, solange man nicht da ist, dieses Lagerfeuer immer weiter brennt, also dass es nicht runterbrennt, weil es war jetzt gerade noch an und wir waren ziemlich lang weg. Ich weiß es nicht. So, ich habe mir jetzt auf jeden Fall so ein Campfire-Dingens gebaut, mit Steinen außenrum, und werde das Ganze jetzt noch erweitern, aber davor werfe ich erstmal meine ganzen Steine hier in mein kleines Lagerhäuschen. Gut, zum Erweitern brauchen wir ein Lashing und 3 Sticks. Da wir jetzt eine geile neue Axt haben, geht das Ganze auch etwas schneller. Ich glaube 8 Schläge, habe ich ja, denke ich, auch schon mal gesagt. Ja, das sah doch gut aus. So. Und jetzt hier, zack, und dann haben wir hier ein Fire Spit. Perfekt. Ja gut, jetzt ist die Frage, was wir als nächstes machen. Ich stelle hier erstmal die Eimer ab. Ich habe gelernt, dass man Eimer immer so abstellen sollte, dass man sie wiederfindet. Ja. Könnte durchaus sein, dass es mir mal passiert ist, irgendwann, dass ich einen Eimer nicht mehr gefunden habe. Oder auch 2. Und, ja, jetzt wollte ich nochmal ganz kurz hier ein bisschen Jagd auf so ein Hai machen. Hier war nämlich gerade auch einer. Das Ding ist bloß, ich weiß nicht, wo der hingeschwommen ist. Beziehungsweise, ob der hier wieder hinkommt. Ich habe übrigens auch keine Ahnung, was hier an diesem Hai mehr Schaden macht. Also es gibt ja diese Machete, dann gibt es das Messer. Dann kann man aber auch mit der Axt drauf kloppen. Soweit ich weiß. Und es gibt aber auch noch so ein Speer-Dingens. Und ich würde mir jetzt ganz gern gerade mal so einen Speer bauen. Damit kann man auch Fische jagen, glaube ich. Wenn ich mich jetzt nicht täusche, kann man damit auf jeden Fall Fische jagen. Dann brauche ich noch mal ganz kurz einen Stein und ein Seil bräuchte ich auch noch. Hier ist diese Yucca-Palme. Wenn das Messer kaputt geht, kann man sich auch ein neues bauen. Das ist dann natürlich nicht ganz so gut, aber... Ne, daraus können wir uns jetzt eine Axt bauen. Ich glaube, wir brauchen 2 Sticks. Ich weiß es aber nicht.
Wo ist hier ein Stick? Ich habe keinen Bock, deswegen jetzt einen Baum zu fällen. Hier. So. Ich gucke nochmal ganz kurz hierauf. Da sieht es doch alles tipptopp aus. Und ich hoffe, es funktioniert jetzt. Nee. Ah, ja, jetzt weiß ich, was wir vergessen haben. Und zwar müssen wir diesen Stein hier irgendwie zerschlagen, glaube ich. Hammer? Ich glaube, man muss mit dem Hammer diesen Stein drauf klopfen. Nein, muss man nicht. Dann muss man mit dem Messer drauf klopfen. Jawohl. So, jetzt haben wir hier 2 Rock Shards. Und daraus können wir uns jetzt einen Speer bauen. So, und mit diesem Speer gehen wir jetzt einfach mal hier ein bisschen Fische jagen, damit ihr mal seht, wie es so funktioniert. Okay, also man visiert sich hier so einen Fisch an. Ich nehme einfach mal den. Und wenn er dann so angewählt ist und so orange ist, dann einmal links klicken und dann hat man sich den aufgespießt. Und ja, dann kann man sich den braten. So, genau, da macht man Linksklick, dann nimmt man den ab und dann hat man hier Inventar. Dann kann man den hier dranhängen. Jetzt muss ich nochmal ganz kurz gucken. Hier war doch noch so ein Holzding, ja. Dann werde ich nochmal kurz mein Lagerfeuer ein bisschen ausbauen. Also, ich meinte auffüllen. Hier so. Zack. Und dann hole ich mein Feuerzeug. Zack. Hier haben wir es. Das kann weg. Der kann weg. Machete brauche ich noch. Ja, jedenfalls zünden wir uns jetzt hier schön unser Feuer an und der Fisch brutzelt hier. Richtig cool. Was ich auch noch richtig geil finde für das Spiel, wäre auf jeden Fall, wenn man sich Fackeln bauen könnte. Fände ich richtig nice, damit man sich hier einfach zum Beispiel, dann klatsche ich mir hier einfach so eine Fackel davor oder daneben oder so. Vielleicht nicht unbedingt rein, wäre nicht ganz so geil, wenn mein Haus dann abbrennt, aber einfach, weil man sonst nur Licht durch dieses Feuerzeug eben bekommen kann. Und da ist auch schon unsere kleine Zwischenmahlzeit fertig. Ich würde die ganz gerne hier runternehmen, danke. Und jetzt können wir uns den Fisch hier einfach snacken. Ja, das ist das Prinzip vom Speer. Ich weiß nicht, ob der an Haien mehr Schaden macht als die anderen Sachen oder so. Keine Ahnung. Weiß ich leider nicht. Es ist halt leider auch gerade kein Hai in der Nähe. Sonst würde ich es jetzt einfach mal ausprobieren. Ja, okay. Eimer ist auch fertig. Danke sehr. Das Problem ist nur, wenn man den Eimer abstellen will, wenn ich den jetzt einfach wegwerf, dann fällt der um. Jetzt, so geht's. Okay, da ist jetzt nichts drin. Und damit kann man jetzt einfach ins Wasser gehen. Und wenn man jetzt untertaucht, dann füllt er sich. Und wenn man wieder auftaucht, dann bleibt er voll. Und dann können wir uns den hier einfach noch anhängen. Dann haben wir hier ein bisschen Trinkwasser. Und ja. Gut, jetzt sind wir 10 Minuten dabei. Da haben wir noch gut Zeit. Ich weiß jetzt gar nicht, was ich jetzt hier noch groß machen kann. Weil ich nämlich beschlossen habe, diese Insel wieder zu verlassen. Das heißt, ich werde das Ganze, alles was ich mir hier aufgebaut habe, hinter mir lassen und meine Motorteile mitnehmen und mir was Neues suchen. Also ich werde wahrscheinlich nichts suchen. Ich werde einfach ein bisschen rumfahren und nach weiteren Wracks, Motorteilen und so weiter suchen. Ganz einfach aus dem Grund,
weil ich nicht weiß, was ich hier noch weiter machen soll. Ich könnte jetzt natürlich alle Palmen abholzen und mir dann hier ein Hotel hinklatschen. Will ich aber nicht machen, weil es ganz einfach langweilig ist. Sowohl für mich als auch für die Zuschauer, also euch. Ich kann mir kaum vorstellen, dass mir irgendjemand zugucken will, wie ich 5 Folgen lang diese ganzen Palmen kurz und klein hack und dann hier zig Foundations hinstelle und die alle mit Wänden auskleide. Und da muss ich auch noch auf die anderen Inseln neues Holz holen, neue Palmenblätter holen und so weiter. Und dann wieder zurück immer. Und ja, da habe ich halt einfach keinen Bock drauf. Deswegen werde ich bald weiterfahren. Wahrscheinlich in der nächsten Folge schon. Ich glaube so ungefähr... Ich glaube, ich werde so ungefähr in die Richtung weiterfahren. Also so, oder dahin? Ich weiß es nicht. Ich glaube, ich werde mal zu der Insel fahren da hinten. Ja, gut. Jetzt ist es halt leider auch Nacht. Aber mir ist aufgefallen, dass wir noch nicht alles gebaut haben. Man kann nämlich ein Bett bauen. Und das werde ich noch ganz kurz machen. Ich weiß nur gerade nicht ganz genau, wie dieses Bett funktioniert. Ich glaube, man braucht 2 Palmenwedel-Dinger, 6 Sticks und 4 Lashings. Aber ich bin mir da nicht so sicher. Also ich glaube, man braucht auf jeden Fall 4 Lashings. Da bin ich mir sogar relativ sicher. Bei den Sticks und den Palmblättern weiß ich es nicht. Da habe ich keine Ahnung. Ich packe die einfach alle mal hier drauf und hole mir dann noch hier diese Lashings. Und dann snack ich mir hier kurz die Jupiterpalme. Hole mir da noch ein paar Lashings ab. Zack. Und jetzt können wir kein Bett bauen. Vielleicht brauchen wir doch noch mehr von den Palmwedeln. Dann hacke ich die nochmal ganz kurz ab. Aber dann sollten wir eigentlich von allem genug haben. Was kann man hier raus machen? Ah, Bett, da haben wir es schon. 4 Palmwedel, 6 Stöcke und 4 Lashings. So. Dann haben wir hier jetzt ein Bett. Ich würde sagen, das stelle ich hier so neben das Lagerfeuer hin. Zack. Und dann können wir da drin schlafen. Indem wir einfach einmal ganz kurz draufklicken. So, und dann wachen wir ganz am Anfang vom Tag auf. Das Problem dabei ist nur, dass durch dieses Schlafen halt euer Hunger und Durst extrem sinkt. Und deswegen hole ich mir jetzt hier ganz kurz noch ein paar Kokosnüsse rein. Durst, okay. Ja. Ich glaube, ich trinke erstmal ein paar aus. Ich glaube, eine muss ich auf jeden Fall noch trinken. Okay, wie sieht's aus? Durst, perfekt. Dann klopp ich die hier jetzt noch ganz kurz in Hälften. Und dann haben wir hier ein schönes Kokosnussfrühstück. Dann esse ich die noch auf. Und dann sollte es mit unserem Gesundheitsstand auch wieder ganz toll aussehen. Ja, fantastisch. Ein besseres Ende kann die Folge ja eigentlich kaum haben. Jetzt sind wir knapp unter 15 Minuten. Ich denke mal, es passt so von der Zeit her. Lasst einfach dazu eine Rückmeldung in den Kommentaren da. Bewertet das Video auf jeden Fall auch noch und abonniert den Kanal, um die weiteren Folgen nicht zu verpassen. Und dann bleibt mir nur noch zu sagen, Peace, ich bin raus.